Der Engel Ordnungen 17, Baustelle, Taubstumm. Sprach auf mich ein, sprach, was ich sah, Über'n Fluss sei der Weg unterbrochen. Es stand ein Bagger zur Pause da, Anders der Mann, den aufgeregt seine Sprache vermisste, Den Ton in den Hauch tunnd, Als er gebärdig den Umweg zeigte, den ich schon wußte, Immer noch fuchtelnd, als ich's ihm sagte und dankte, Doch er nicht verstand, Sondern hob, verzweifelt die Arme, Weil nie eine Welt, denkt er, hört. . . . . .�� . Vielen Dank.